und hiermit herzlich willkommen zurück zu einer weiteren folge von let's play og to dead deadless catch wer soll scarlet am becken treffen ich denke mal das kriegen wir hin oh gott bitte lass die fische in ruhe sohnemann ich bin nämlich auch im fisch wir können die cafetarierer rein hallöchen war zu hause aber bald jungen ist bei johannes ich kann nicht reden und so biologen wissen ein fisch wenn sie sie sehen noch für morgen für englisch los und weiter und jenes nix drin abgeschlossen ist wirklich auch abgeschlossen auch abgeschlossen ich abgeschlossen ohne kraft das dritte von außen sparen das dritte wie gesagt krawatte ist für mich jetzt nicht wirklich 100 prozent drin möchte ich story genießen wir können danach noch so viel als einsammeln muss wollen scarlet ich komme bin schon auf dem weg ich glaube das ist nicht scarlet nicht du schon wieder ui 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 ru ui u u u s So, schauen wir jetzt, wie alles begann. Okay. Oktopus hat sich auf dem Deck gerettet. Gelange unentdeckt rein. Okay. Fängt sich mal gut an. Fisch. Noch mehr Fische. Hier nochmal weiter. Oh. Allation. A little Joe keeps me up that extra 17 hours Hey, where'd my coffee go? Upsie, sorry War einfach zu ihm Ich wollte deine Tasse nicht wegwerfen Aber hab ich eh ausgedrückt War hier Alles bei alter Nudget So, und Voilà So Das ist so Oh Gott Ich glaub da war eine Krawatze Oh super Oh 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 So, das hat man geschafft. Mit einer passenden Verkleidung. Das ist nix. Das braucht nix. Und? Aus dem Schlüssel? Ich kam schon. Nein, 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 nein. Hier ist es auch rutschig. Oh, noch mehr Bananen. Geh auf die Brücke. Geh auf die Brücke. Ich geh hier raus. Tschüss. Ja, ich helfe euch beim Putzen. Ich helfe euch beim Putzen. Gibt es hier auch Krawatten? Ja. Und da sehe ich auch schon eine Krawatte. So. Zuerst räume ich den Blick hier aus. Oh. McDow. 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 So, erste Krawatte. Oh, Octopus-Style. Ich hoffe, ich sehe nicht in den Octopus-Style. Was? Ich... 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 Oh, äh, war das wichtig? Ich... Ich... So hatte alles Passen. Aber wir müssen jetzt abpacken. Hmmm... Wir müssen jetzt abpacken. Der geben wir einfach nach!. Das sind dann meist Yepaht votes. Aber wir müssen jetzt abpacken. Okay. Okay, diese Richtung komme ich nicht. Und... Popperlärchen. Popperlärchen. So. Hier. Ich muss ein bisschen rudern. Oh, das war knapp. So. Und die zweite Karate. Ein Anker. Ist auch wirklich die zweite Karate oder die dritte? Das ist die zweite Karate. Okay. Da kommt schon, Octodate. Halleluja. Geschafft. Ein munter Macher. Alles hier wegräumen. Ich kann doch nicht die Karte hier so einfach so hier... ...und ordentlich machen. Muss man hier alles selbst aufräumen hier. Nee. Oh, nee. Habe ich denn meine Karate? Ja, ich habe meine Karate. Oh, nee, du. oh Gott und ich jetzt da wieder rüber alles nur weil ich die Karte richtig machen wollte die ja nicht no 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 die Deskontor bitte jetzt einführen danke Es ist echt keine Ahnung, wie ich da durch... Ja... Nein, nein, nein. Oh, das war so knapp. So, ein Versuch mache ich noch und dann macht man in der nächsten Folge weiter. Haben nämlich schon fast wieder 15 Minuten. Nee, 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 nee. Oh, Mist, das war so knapp. Okay, ein Versuch mache ich noch. So, warte. So. Oh, nein, nein. Oh, Mist. Bestimmt gibt es dann viel einfachen Weg als den hier. Kannst du auch nicht zerstören. Hey. So. Oh, ich schaffte. Er hat eben schon mal einen Speicherpunkt gekommen. Also, Octotate. So. Oh. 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 We're moving again. Raise the tide into this ever-flowing beard of clam. Oh. So, und. Wer ist diese Frau? Das sehen wir ja jetzt. Hey. Oder auch in der nächsten Folge, weil es jetzt gerade gespeichert hat. Ich sage Dankeschön fürs Zuschauen und Tschüss. Bis zum nächsten Mal bei Let's Play Octodad. Bis dahin. Tudulü. Tudulü.